Müssen wir... Okay, jetzt sind beide offen. Ja, gut. So. Das sind natürlich nur Anfänge. Es wird noch viel heftiger, glaube ich. Warum ist der Monitor aus? Ach, weil es wieder Zwischenlevel ist. It looks abandoned. It looks abandoned, Alter. Der weiß doch ganz genau, was hier abgeht. I do not see the need for so many cameras. Tom's presence everywhere is slightly oppressive. I understand the need for transparency, but why is he in the toilets? Ja, Maschinen, Maschinen. Das ist doch auch ein Lebenstraum. Ortsschilder mit deinem Namen drauf. Cause we care. Projiziert von Tom wahrscheinlich hier drauf. Und we heißt er und sein Zwillingsbruder. Also so ein Ding kann ich auch machen. Ach. Das ist sein Bruder, ne? Sein Zwillingsbruder. Aber er hatte doch einen Drilling. War das ein Drilling? Da steht nicht. Oh, guck mal, wir haben kein Spiegelbild. Wir sind also kein Roboter, kein Mensch, wir sind Vampir. Plot Twist. Ne, das sind Drillinge, richtig. Und scheinbar haben sie sich schon recht früh abgespaltet von ihrem Bruder Peter. Christopher McLean. Hä? Der Boden fehlt. Und da, also die Textur, oder beziehungsweise, ja doch, die Textur fürs Glas hier drin fehlt. Okay, macht nichts. Stört mich nicht. Die patchen sowieso momentan seit dem Release ein bisschen. Chris McLean. Certificate of Service. Oh, seine eigene Tasse wahrscheinlich, ohne Symbol. Das heißt, er hatte auch wirklich den Captain hier verdient. Die Chefposition hier. Er ist Kanadier. Was ich nicht verstehe, warum er denn seinen einen Bruder... Okay, jetzt sind wir vollkommen klischee-mäßig hier. Warum er seinen einen Bruder vernachlässigt. Das ist ein Kanadier. Und tut sowieso alles leid. Jetzt auch nur auf Klischees ein hier. Um die Situation natürlich komplett deutlich auszudrücken. Hier. Alles von Ashiyama. Ich frage mich, wo Tom hier in dem Raum wäre. Kommt er hier durch? Sowas? Oder wo hat er die Kamera? Ich weiß es nicht. Sarah Brooke. So würde mein Zimmer nie aussehen. Gut, das ist Arbeit, ne? Okay, hier kolliden Wissenschaft und Glaube. Telomere. Auch interessant. Ist das ordentlich? Ist das schrecklich? Ich möchte bitte alles durcheinander bringen. Okay. Dear Tom, knowing that you're always watching, I thought I would write you a letter. As you no longer reside in my mind, I've decided to transfer my thoughts to text. I want to do so in the form of a history lesson, a lesson that perhaps you will find condescending, but it's likely more for my sake than yours. Alan Turing. Alan Turing? Das ist bestimmt unser Vater. Wir sind ja Eva. Alan Turing is considered the father of theoretical computer science and artificial intelligence. Unser Vater hat Tom erschaffen. Genau mehr brauche ich gar nicht lesen, glaube ich. Unser Vater hat ihn erschaffen, weil er sowas wollte.
Aus irgendwelchen Gründen. Und jetzt hat er eine Art, so gesagt, wie er drauf war, wahrscheinlich in den Roboter reinprogrammiert, um uns beschützen zu wollen. Allerdings in der Form, dass der Roboter das nicht versteht und wir isoliert werden. Naja, weiter. Perhaps a lesser known part of his life was his contribution to the field of biology. Why do you suppose his interest lay in these two desperate fields? I assume it was because he believed the world to be logical and understandable. He was a mathematician. He seemed to believe that the great complexity of the universe could be explained with simple rules. 2 years before his suicide in 1952, Alan Turing developed something called reaction diffusion systems inside the academic world. This work is cited more than his work on computers. It can be generally formalized as one-line equation. Die verstehe ich leider nicht. I'm no mathematician. However, in plain English, this question describes things that wish to diffuse, however, also react with each other during this process. I'm sure this sounds strange to you, or at very least tangential to our lives here in Europa. What relevance does it have anything here? Reaction diffusion systems show how patterns are created. They show how the leopard got its spots and how the zebra got its stripes, but my real interest here is Turing's interest. That nature can be formalized, that we can understand the natural world in mathematical terms. Turing created the test to answer the question, can a machine impersonate a human? The intrigue behind that being, can the human mind be simulated by a machine? Why ask that question? To prove that the human mind is a machine. I'm not sure that is Turing's opinion, however, concerning consciousness, he states this. In rot markiert natürlich. According to the most extreme form of this view, the only way by which one could be sure that a machine thinks is to be the machine and to feel oneself thinking. One could then describe those feelings to the world. But of course, no one would be justified in taking any notice. Likewise, according to this view, the only way to know that a man thinks is to be that particular man. Das finde ich unterstützt noch meine These von eben, dass er sein Geist in eine Maschine gepackt hat. Aber dann hast du genau das gleiche Dilemma. Woher willst du wissen, dass selbst wenn er weiß, dass er dann denken kann, selbst als Maschine, kann das doch kein anderer wieder. Also ist die einzig logische Erklärung, Möglichkeit meinerseits ein Riesenhive aus allen Consciousnesses, die alle zusammenpacken. Von einem Mega-Ding. Wenn man wirklich so extrem auf dieser Meinung basieren will und es unbedingt rausfinden will und auch will, dass man weiß, dass andere denken, weil man paranoid ist oder irgendwas. Denn das braucht man nicht. Aber wenn man sowas rausfinden will, könnte man das machen, indem man mehrere Körper zusammenlinkt, so ungefähr. If the human mind exists within the physical world, it obeys the same rules of physics and chemistry as every other thing in the world. Therefore, like all of nature, it is merely reactive. It's curious that nature would create through the mechanics of determinism. Creatures that believe they have free will. Ja, das stimmt. Das ist nur der Glaube. Selbst Maschinen reagieren das auf das und das. In einem anderen Maße und komplett nicht zu vergleichen direkt mit uns. Aber die Formeln, die dahinter stecken und ähnliches, ist natürlich sehr, sehr ähnlich. Weil alles natürlich eine Grundstruktur hat und bestimmte Sachen auf bestimmte Sachen reagieren. Egal, wo drin sie jetzt verbaut sind oder so. Und wie sie natürlich mit anderen Sachen zusammenhängen. Natürlich. Conversely, I suppose, if you conclude that we are all machines, we only came to this conclusion in a predetermined manner. We cannot claim credit for our discovery, as it is just a product of nature's genius, on our own. A humbling idea, I think. Behaviorism. Maybe we are more similar than we think. Sarah. Ja, da teilweise stimme ich zu, teilweise nicht. Ein Labrador im Labor. Mhm. Ach ja, McLean. Ja.
Stimmt, okay, aus der Richtung kamen wir. Interessant hier zu lesen, echt. Wie jeder mit den Dingern klarkam. Der hat doch nicht einfach Klebe geschnüffelt. Nee, das ist ein Pinsel. Das ist Farbe. Okay, schon gut. Mein Fehler. Warum haben die alle akkubetriebene Radios dabei? Ist es nicht möglich? Die haben doch überall Lautsprecher. Oh, das war sogar recht gut, ne? Nicht schlecht. Oh. Leer. Da ist schon eine Nadel dran. Ich weiß nicht, ob die Entwickler das einfach nur so gemacht haben, weil es so aussieht dann. Aber eigentlich hat man die separat und zweitens... Ist auch egal. Ich weiß es nicht. KRW. Guck mal, da fällt nicht mehr was raus. Alter, Schwerelosigkeit ist der Hammer. Okay, egal. Wir sind auf dem Planeten, schon gut. Okay, ich glaube, das soll nochmal alles ausdrücken hier, dass das Ding im Bett liegt. Dass er mit dem Kram nicht mehr klar kam. So, 6. März 2249. The whole team experienced nausea during a large electrical surge in Europa's atmosphere. Ich will mal Europe sagen. Okay. I'm concerned. There was not an instance of mass hysteria. Vital signs were affected. It caused a uniform surge in heart rate that was detected in all members of the crew. I'm reporting to ISA. Dieser elektrische Strom oder diese Welle hat das... War Surge? Das Ausfall? Oh Gott, ich weiß das Wort gerade nicht. Tut mir leid. 7. März. I reported the nauseous incident to the ISA. They have offered an explanation of electrical disturbance to our central nervous system, and this is ludicrous. An electrical surge large enough to affect our nervous system would have done more than make the team feel ill. I'm going to experiment with some shock therapy. I have discovered that electronic fields disturb our telemetry implants in a way I didn't expect. I have contacted the ISA. Strangely, Tom was not comfortable with my attempts to disturb the implant. Ja, weil er alles überwacht. Alles. The ISA have reported back informing me that I am not to disturb the implant. They have also encouraged me not to discuss this further with the team. I'm continuing to investigate. I've been running some experiments outside of Tom's view. I can tell he knows this. He has been acting differently around me, like an offended child. I feel increasingly nauseous. These implants seem to have neural connectivity. Out-of-body experiences are more frequent now. Garantiert Tom wird ja nicht nur Empfänger sein, sondern auch irgendwo Sender. I have established a definite correlation. Against my knowledge, I have been implanted with a device that affects my mind. I use my opportunities in regular health checkups to investigate the crew. We all have them. Every single one of us is implanted with some mind-altering contraption. Tom has been encouraging the team to worry about my mental health. He requested that I retire away from the crew. Misinformation. I cannot will myself to investigate this further. I grow tired quickly. I cannot think straight. I am not sure if the implant is affecting my thoughts anymore. I believe it is trying to subdue my mind. I think I'm going to attempt an excision. I'm going to remove this implant. I'm typing with my left hand now. The excision went wrong. I've successfully removed the implant. Unfortunately, I lost my hand in the operation. Tom is very angry. The crew refused to talk to me. Apparently, I'm a bad influence. Sarah patched me up. Okay, 5. April. I wonder at the nature of the organism and its disturbance of my DNA caused my awakening from Tom's influence. If so, that would make for a worrisome revelation. Perhaps this organism is not so friendly. Dan informed me
scan informed me as I have called for my termination. My masochistic experiment proves that I am a danger to the mission. Fortunately, he chose not to lock me in the brig. I'm going to investigate this implant further. I have to hide my work. The team are becoming increasingly aggressive. They seem to oppose my work to understand the implant. It does not help that Tom is encouraging them to distrust me. Ich kann mir vorstellen, dass Tom, wenn er jetzt auch wie in dem Fall von Mikai, ist er Mikai, irgendwo Zugriff auf diese Implantate hat und meinetwegen kann doch garantiert durch bestimmte Stimulantien bestimmte Enzyme und ähnliches im Körper freisetzen, die dann zack eine bestimmte Reaktion, selbst wenn das ein bisschen unterdrücken kann, hervorruft, wie Aggression oder ähnliches. Erhöht den Blutdruck, meinetwegen, die haben alle Kopfschmerzen und dann kriegt man schlechte Laune und dies und das. Er hat absolute Macht hier. Der ist der Einzige, der normal ist, scheinbar noch. Obwohl das nicht normal aussieht. Wenn du in der Position von ihm wärst, würdest du dich auch für, in Anführungszeichen, normal halten. Gut, er hatte jetzt Zweifel und so. Aber wenn du in der Form von den anderen bist und kontrolliert wirst, wie willst du denn überhaupt sicher sein, dass... du kannst gar nicht sicher sein. Aber ich glaube, da läuft auch so ein bisschen Gruppendynamik mit. Meinetwegen von 4 Leuten braucht er nur 2 oder so überzeugen, Tom. Und dann läuft's weiter. Und weiter. I have discovered the nature of the implant. It is a complex computer. It interfaces with the human mind directly. It seems to condition the mind through Pavlovian and instrumental conditioning. Okay. Pavlovian and instrumental conditioning ist, glaube ich, Pavlov nicht der Typ, der die Elektroschock-Experimente und so gemacht hat, auch mit Hunden? A lasting feeling of euphoria when the wearer is obedient and dysphoria when they are disobedient. Ja genau, er löst irgendwas aus, direkt. Irgendwelche Emitter im Kopf, die dann direkt, sag ich mal, ja, Euphorie in dem Fall oder Dysphorie hervorrufen. Sympathie, Antipathie, all das wahrscheinlich. Gut, das ist natürlich ein größerer Status, aber das ist ja, da spielen noch mehr Sachen rein. Ja. It also has the effect of suppressing impulses in the frontal lobe, presumably to lower free will. It seems to interface crudely with motor neuron cells through the cerebellum. It is my hypothesis that the crew is controlled by this implant. That is their strong aversion to helping me. I need a method of suppressing its impact. Perhaps a drug. Riluzole, maybe an antidepressant to minimize the conditioning effects. Combined with a strong electromagnetic field, I could use one of the industrial electromagnets from the construction robots. Also da würde ich auch verzweifeln, wenn ich tatsächlich selber so weit wäre, aber ich weiß es nicht, wie ich gehandelt hätte. Weiß ich nicht. I have managed to get Chris on my side. He has agreed to test some medical procedures with me in private. It will be more difficult one-handed, but I must persevere. Persevere. I'm hoping to keep this out of the eyes of Tom, though I have a feeling he will still be listening. Natürlich wird er das. Also anstatt wie er komplett gegen Tom gehen, war die andere erstmal ein Alternate Approach durch ein Schriftstück, um ja, eine friedlichere Lösung herbeizuführen. Aber ich weiß nicht, ob das wirklich Sinn macht. Oder ob das durchs Implantat kam. Okay, wir sind jetzt noch bei Soichi Yui, so war das.
Okay, jetzt verstehe ich auch, dass es ein Mann ist. Im Bild habe ich es vorhin nicht so gut erkannt. Oh, wollte Tom einen Antrag machen? Ah, also, Klischees haben wir hier en masse, ne? Bonsai-Baum am Asiaten. Rubik's Cube natürlich auch. Ja, Amateur, nicht mal gelöst. Nicht mal gelöst. Aber das ist kein Original Rubik's Cube. Sehe ich doch so schon. Du hast doch kein... Warte mal. Hä? Blau, 2 blaue Mitten, 2 grüne Mitten? Was ist das? Genau. Okay, die hatten also keine Ahnung, was sie da machen. Ach, Geige spielt ja auch noch. Natürlich, Motion Sickness Relief. Das natürlich auch. Rassistisch hier, ne? Aber der hat auch 2 grüne Seiten. Das ist auch Quatsch. Oben hast du weiß, unten hast du gelb. Denn an den Seiten hast du gegenüber von blau hast du grün. Und gegenüber von rot hast du eigentlich orange. Aber das hier... Guck mal, guck mal diese Ecken hier. Gelb, guck mal, wenn wir die Ecke hier reinsetzen, hier oben. Hätten wir weiß oben. Blau auf der richtigen Seite, aber gelb in dem grünen Feld. Ein bisschen auf die Details achten, ne, Leute? Ein bisschen, ne? Okay, macht ja nichts. Ich finde es nur mal interessant. Wie Leute so Kleinkram handeln. Okay. Da fehlt auch wieder Kram hier. Da gibt ein bisschen was zum Lesen hier, glaube ich. Zwei haben wir da. Oh, mein Fehler. Cause we care.